Guten Morgen, hallo und willkommen zurück auf meinem YouTube-Kanal. Das ist jetzt nur ein kurzes Video-Update zum eigenartigen Geräusch, das ich erwähnt habe vor einigen Videos, das das Auto gemacht hat. Die kurze Antwort: Es ist jetzt mal weg, das ist auch sehr gut so. Und nun möchte ich euch zeigen, was zu dem eigenartigen Geräusch geführt hat. Dazu muss ich mich kurz unter das Auto begeben und wir sehen uns da. Und hier sieht man ganz klar den Übeltäter, warum das Fahrzeug das eigenartige Geräusch gemacht hat. Hier sieht man, der ganze Antriebsstrang, die Bremse, der Querlenker ist alles maximal verrostet. Und das bedarf natürlich sofortiger Reparaturen. Die Ersatzteile habe ich schon bestellt und die erwarte ich, dass sie am Montag bei mir ankommen. Und dann muss ich mir natürlich folglich einen Termin in einer Werkstatt ausmachen, damit das alles repariert wird. Hier einen Schwenk auf die rechte Seite. Hier sieht es etwas besser aus, aber nichtsdestotrotz sieht man, dass hier die Abnützung schon das Maximum erreicht hat. Das scheint so alles schon fast schon in sich verschweißt zu sein. Daher hat sich das ganze Rad nicht gedreht. Jetzt dreht es sich, ja, aber man hört es vielleicht. Ja, macht natürlich ein eigenartiges Geräusch, aber es dreht sich wenigstens. Zuvor hat es sich gar nicht gedreht und daher, wenn ich die Motorbremswirkung verwendet habe, hat das eben das eigenartige Geräusch gemacht. Hier die Feder auf der rechten Seite, die sieht auch etwas besser aus wie die andere. Aber es wird alles hier im Heck des Fahrzeuges getauscht. Und der Allgemeinzustand des Unterbodens, der ist eigentlich in einem wunderbaren Zustand, wenn man betrachtet, dass das Auto jetzt auch schon 26 Jahre ist. Ich muss gestehen, ich habe Fiat gesehen, die in einem wesentlich erbärmlicheren Zustand waren. Also das stimmt mich da sehr zufrieden. Wie gesagt, das ist ein Thema, das wird über kurz oder lang jetzt dann behoben werden und somit wird das Auto dann wieder in einem Top-Zustand sein. Das war es jetzt einmal von dieser Stelle und jetzt bewege ich mich wieder mal nach draußen. Wie versprochen, nur ein kurzes Video-Update und daher nur noch ein paar kurze Schlusssätze. Wie gesagt, die Teile werden am Montag ankommen. Idealerweise dann werde ich mir einen Werkstatttermin ausmachen, um alle Neuteile einzubauen. Somit wird natürlich die Fahrdynamik des Autos wieder wesentlich besser sein. Ich werde ein besseres Gewissen haben, das Auto zu bewegen. Und klarerweise werde ich auch in Zukunft, eventuell später in diesem Jahr oder vielleicht auch erst nächstes Jahr, die Front des Fahrzeuges machen. Die gehört auch mal überholt. Allerdings habe ich auch noch meinen orangen Fiat, um den ich mich auch kümmern muss. Auch hier sind Neuteile bestellt. Und schauen wir mal, wie es sich zeitlich und preislich und monetär ausgeht, die Reparaturen durchführen zu lassen. Das ist allerdings ein Thema für ein eigenes Video und wie versprochen möchte ich es kurz halten und damit auch es schon wieder beenden. Bitte um eure Likes, Kommentare, teilt das Video und wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss!